Ich will jetzt nicht mehr müde, ich will jetzt schlafen. Wieso gehst du nicht in deine Wohnung? Die ist viel hübscher. Ich hab von meinen Eltern gelernt, den nie im Streit ins Bett. Wir streiten, also vertragen wir uns wieder, okay? Deine Eltern sind nicht sehr glücklich miteinander. Das sind sie wohl. Schön, du willst darüber reden, das ausdiskutieren? Ja. Legen wir die Karten auf den Tisch? Jetzt gleich? Okay, na los. Okay. Ich fang an. Du leckst mich viel zu oft. Was? Ja, das ist voll egoistisch, genau. Das ist so egoistisch, weil du... Ja, guck nicht so, als wär ich verrückt. Du tust so, als wär's für mich. Aber eigentlich soll es nur zeigen, wie toll du bist, weil du ja so ein selbstloser Mensch bist. Ich soll dich also nicht mehr so oft lecken? Verdreh mir jetzt nicht die Worte im Mund, dass du mich weniger lecken sollst, denn das ist lächerlich. Ist ja wohl klar, dass ich will, dass du mich weiter so oft leckst. Soll ich seltener tun? Nein, mach so weiter wie bisher. Vergiss einfach, was ich gesagt hab, okay? Vergiss es.